Nikwan, ich ficke deine Schwester, deshalb bin ich dein Schwager, du Bitch. Hey, du bist wie deine Mutter, du wurdest früher von deinem Vater gefickt. Ari Bang, normalerweise stecke ich mein Ding rein in Frauen. Und Kitty Cat ist eine kleine Bitch, sie wurde während ihrer Kindheit missbraucht. Shihart und Mock, bald werden eure Mütter geschwängert, weil ihr anderen auf der Tasche hängt, wie von den Punkern diese Schlüsselanhänger, ihr Uhrensöhne. Und Sido protzt in seinen Videos mit dicken Benz-Autos, während der Bastard-Bietheit noch im MV wohnt. Und würde Urchandise noch rappen, hätte ich diese Bitch begraben. Ey, deine Nase ist so fett, dass selbst ich mich frage, was ist das für eine dicke Nase. Und Harris, ich bin der Kieferbrecher, du dagegen bist in Berlin nur bekannt als richtiger, mieser, echter. Tim C, du bist ein räudiger Hund, ich habe deine Freundin gebumst und den Schwanz von deinem Vater nahmst du zum ersten Mal mit neun in den Mund. Nice war ein Hurensohn, der früher Gangster-Rap machte, doch in Köln ließ er an Silvester seine Schwester begrapschen. war ein Mensch. Vielen Dank.